Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf diesem Kanal. Der Sommer steht bevor und ich fahre bald in den Urlaub und möchte noch ein cutes Urlaubsoutfit haben. Ich habe aber nicht mehr so viel Zeit und deswegen zeige ich euch heute ein Tutorial, wie ihr super easy und schnell einen Top ohne Schnittmuster nähen könnt. Und ich würde sagen, wir fangen direkt mal an. Ihr braucht einen Stoff eurer Wahl. Ich kann euch empfehlen, einen Baumwollstoff zu nehmen. Meiner ist nicht Stretch. Ich fand den richtig schön. Der hat so Struktur. Also man sieht auch so ein bisschen die Fäden, die lang laufen. Ihr könnt zum Beispiel auch einen Reststoff nehmen, den ihr zu Hause habt. Und daraus schneiden wir jetzt 2 Rechtecke. Wir brauchen nämlich nur diese 2 Stoffteile und elastisches Gummi. Oder ja, Gummi ist immer elastisch. Gummi und vielleicht eine Stunde Zeit und dann habt ihr schon ein richtig schönes Top. Also let's go. Fangen wir an, uns auszumessen. Einmal wollen wir wissen, wie lang das Top wird. Und zwar, glaube ich, wird es bei mir so 40 cm. Finde ich eigentlich ganz süß. Und dann kommt da aber noch Saum hinzu. Ich möchte, dass es oben so ein bisschen übersteht. Also werde ich da wahrscheinlich nochmal 4 cm und nochmal einmal umschlagen, also 5 cm oben hinzufügen und unten zweimal einschlagen, 3 cm. Aber das zeige ich euch gleich nochmal. Und dann, ganz wichtig, der Brustumfang. Den Brustumfang brauchen wir einmal, um die Weite von unserem Top auszurechnen und für das Gummiband. Bei dem Gummiband werde ich einfach 1 cm abziehen, damit es auch ein bisschen fester sitzt. Bei dem Stoff rechnen wir es so, je nachdem wie stark ihr es gerafft haben wollt, könnt ihr den Umfang mal 2 oder mal 1,5 rechnen. Ich werde es nicht so, also ich glaube, ich mache meinen Brustumfang mal 1,5 und dann teilen wir die durch 2, weil wir haben ein Vorder- und ein Rückteil. Das heißt, ich zeige euch das jetzt gleich nochmal hier am Stoff. So, ich habe den doppelt gelegt. Dann müssen wir nämlich nur einmal schneiden. Und jetzt kommen wir zu den Maßen. Mein Brustumfang liegt bei 80 cm. Also ich werde mal 1,5 hinzufügen an Weite. Ihr könnt aber auch mit mal 2 arbeiten, wie gesagt, wenn ihr es mehr Kraft haben wollt. Und 80 cm mal 1,5 sind 120 cm. Und wir haben ein Vorder- und Rückteil, deswegen durch 2. Das heißt, meine Breite wird 60 cm sein und meine Höhe, wie gesagt, ich möchte das Top 40 cm hoch haben. So, möchte aber den Saum zweimal umschlagen. Deswegen kommen da noch plus 3 cm dazu. Dann haben wir schon mal 43. Und dann möchte ich oben, ich schaue jetzt mal kurz, würde ich gerne so, dass es nochmal so 4 cm rüber schaut. Das finde ich ganz süß. Und dann klappe ich das einmal ein und dann noch einmal 1 cm. Das heißt, da addiere ich dann 5 cm hinzu. Das heißt, ich habe 40 plus 8 cm sind 48 cm Höhe. Und das werde ich jetzt mal machen. Hier sind so Pünktchen, deswegen lasse ich die mal weg. Was haben wir gesagt? 60 cm. Und hier kommen jeweils auch nochmal 2 cm Nahtzugabe hinzu, weil auf jeder Seite 1 cm ist. Also 62 und 48 ist jetzt meins, wie ich jetzt ausschneiden werde. Ich arbeite mit dem Muster, dass es streckt. Nicht wahr? Wollen wir ja. 48. So. Jetzt setzen wir da eine Markierung. So, dann haben wir diese 2 Rechtecke. Bisher war es doch gut machbar und ich verspreche euch, der Rest ist auch gut machbar. Jetzt schneiden wir das hier auseinander, damit wir auch die 2 Teile haben. So merken wir uns jetzt hier auch die verschiedenen Stoffseiten natürlich. Die schöne Seite, ich pinne mir die mal mit einer Nadel fest. So, next step, Gummis zuschneiden. Ich schneide jetzt 4 davon ab in meiner Länge vom Brustumfang. So.
unten, das ist oben. Unten schlagen wir es zweimal jemals bei 1,5 zusammen und danach bügeln wir das. Ihr könnt es aber auch einzeln machen, dass ihr erst einmal 1,5 umbügelt und dann nochmal 1,5, wenn ihr das ganz genau machen wollt. So. Dann messe ich das immer ab. Perfekt. Ihr könnt natürlich auch, wenn ihr einen kleineren Saum haben wollt, nur 1 cm nehmen. Das macht ihr dann auch bei beiden Teilen. Ihr könnt theoretisch das Rechteck, ich habe es jetzt in 2 Teile ausgeschnitten, aber ihr könnt es theoretisch auch in einem Rechteck haben, aber ich dachte mir, okay, dann habe ich links und rechts eine Naht und das ist auf beiden Seiten gleich. Wenn ihr es in einem Rechteck abschneidet, dann hat es halt nur auf einer Seite eine Seitennaht, auch völlig okay. So, und hier möchte ich ja 4 cm den Saum haben. Dann mache ich 5 cm erstmal, klappe das so um. Genau, dass es überall 5 cm sind. Und dann klappe ich das 1 cm ein. Dann sind es nämlich wieder 4. Genau. Das mache ich jetzt mal kurz fertig und bügel das dann sehen wir uns gleich wieder. Das Ganze sieht gebügelt jetzt so aus und dann habe ich die beiden Seiten zusammengelegt und steppe die jetzt bei 1 cm ab. Aber die andere Seite bleibt offen. Wie gesagt, könnt ihr natürlich auch in einem Ganzen zuschneiden, aber ich finde es mit 2 Seitennähten irgendwie schöner. Dann fädelt ihr das Garn eurer Wahl ein. Es wird jetzt mit 1 cm abgesteppt und vorne und unten verriegeln. Zudem könnt ihr danach noch mit einem Zickzackstich die Kanten versäubern. Oder ihr habt eine Overlock, ich werde es dann mit der Overlock machen. Geht aber beides. Schön verriegeln. So sieht das dann jetzt von der anderen Seite aus. Und jetzt wird die versäubert und dann in eine Richtung gebügelt. Und dann können wir den unteren Saum nähen. So, ich habe das kurz versäubert und gebügelt. Und so sieht es jetzt aus. Jetzt, next step, unten den Saum absteppen. So wie wir es schon vorgebügelt haben. Bei beiden Seiten lassen wir jemals 1 cm offen, weil da wird sie dann auch zusammengenäht und dann können wir die Naht noch mal schön umlegen. Mir ist gerade eingefallen, dass ich an die Spule aufspulen wollte, weil das reicht nicht mehr bis zum Ende. Upsi! Deswegen mache ich das jetzt, bevor ich mich ärgere. Hätte ich auch am Anfang von der Naht machen können. Hätte Fahrradkette. Tada, der untere Saum ist dran. Beziehungsweise er ist fest. Jetzt habe ich was Dummes gemacht. Okay, kleine Ergänzung. Näht erst die Seitennähte zusammen und dann klappt ihr das hier mit ein. Also nicht erst den Saum. Ich schreibe jetzt kurz auf. Die Seitennaht wird in den Saum reingesteckt. Macht ja auch Sinn, ne? So, ich falte das jetzt so rein, damit die Seitennaht
da drin ist. So werden wir das später auch machen. Der finalen anderen Seite. Yes, alright. Das sieht doch gut aus. Und was ist ein Nähprojekt, ohne einmal aufgetrennt zu haben, oder? Kommen wir zum Gummiband. Ich weiß nicht so ganz, ob man es sieht, aber ich habe jetzt versucht, im 3 cm Abstand 4 Bahnen immer zu markieren. Und jetzt nehmen wir unser Gummi. Ich lege mir das davor schon ganz gern fest. Ich mache das jetzt so. Wir nähen das bei 1 cm zusammen, deswegen werde ich das Gummiband hier hinlegen. Und damit wir dann nicht noch eine Naht hier haben, lege ich das einfach drauf und dann muss man einfach gucken, dass man mit dem Zickzackstich beide Seiten sozusagen mitnimmt. Und davor, wir haben jetzt unsere Seiten, wo wir wissen, da ist die Hälfte. Und ich nehme jetzt das Gummiband halb, damit ich nämlich auch weiß, wie viel ich irgendwie so stretchen muss. Und dann weiß ich, okay, hier ist die Hälfte. Und die Hälfte sollte dann hier sein. Und das befestige ich dann. Dann weiß ich nämlich beim Nähen, okay, es ist gleich von der Raffung. Und werde aber hier starten mit dem Gummiband. Und dann nähe ich das ein. Den anderen mache ich das genauso. Mit einem Zickzackstich. Was ihr machen könnt, hier unten bleibt die Farbe. Und oben, ich habe jetzt ein weißes Gummi. Ich glaube, ich nehme dann auch einfach ein weißes Garn, weil von weiß habe ich einfach immer viel. Jetzt bleibt das hier weißes Gummi. Ach, und wichtig, schön unter Zug einnähen natürlich. Das Gummi lege ich sozusagen hier so drauf. Spann das. Zickzackstich ist eingestellt und dann fahre ich drüber und hinten ziehe ich das auch noch mit. Schön straff. By the way, ich habe das vorhin auch noch oben und unten gefixt. Also auch oben bei dem Saum, was ich bei der Seitennaht vorhin falsch gemacht habe. So, schön verriegeln. Und dann sieht das Ganze so aus. Genau, ich habe das hier auch so eingefasst. Toll. Et voilà, alle Gummis sind eingenäht. So sieht das von innen aus. Und jetzt wenden wir das einmal, stecken das fest erstmal und nähen das hier mit einem Zentimeter bis hier. Oder ihr näht bis unten durch, aber aufgepasst, das einzeln natürlich wieder. Und dann können wir das reinstecken. Das befestige ich jetzt erstmal hier. So, absteppen, versäubern, einklappen. Ich wechsle hier jetzt wieder das Garn. Ich habe das jetzt hier schön abgenäht und auch bis zum Ende durch. Und ihr könnt das jetzt schön abschneiden mit einem Zickzackstich versäubern oder mit der Overlock, das werde ich jetzt noch machen. Und dann umfalten nur noch den Saum und dann ist auch schon fertig. So, das ist hier alles versäubert und schön zusammengesteppt. So, und jetzt, wie gesagt, schließt ihr hier noch die Öffnung. Und dann müsst ihr das eigentlich nur noch wenden und es ist schon fertig.